Ist super, machen wir, sollte es nachher schicken, gell? Gut. Okay, Sie bringen das Telefon und dann mich melden. Danke, bis später. Bis später, gut, ciao. Ciao, Werner. Ciao. Grüezi miteinander in meinem Videoblog. Das, was ich hier mit meinem Mitarbeiter mache, nämlich über Telefonkonferenz mit ihm kommunizieren, ist Teil auch unserer Kampagne. Wir haben ja gesagt, wir müssen Abstand halten. Aber dass wir Abstand halten müssen, heisst nicht, dass wir keine sozialen Kontakte mehr pflegen. Wir können eben via Telefon miteinander reden, wir können skypen, wir können auf WhatsApp, wir können miteinander chatten, wir können uns im Facebook treffen und sonst im Internet. Wichtig ist, dass wir in Kontakt bleiben, auch wenn wir im Alltag mindestens die 2 Meter Abstand wahren müssen. Übrigens können wir nicht nur mit technischen Hilfsmitteln kommunizieren. Wir können ganz einfach auf den Balkon rausgehen und mit dem Nachbarn ein Schwätzchen haben. Was auch gut ist, ist ab und zu laufen, einfach die nötigen Abstandsregeln einhalten. Ich selber gehe aber am Samstag sicher gerne in den Garten. Umgraben ist gut für den Garten selber, aber auch für meinen Rücken. Und vergessen Sie auch nicht, sich selber etwas zu lieb zu tun. Ich, egal wenn ich am Abend heimkomme, tue mir noch etwas kochen. Das ist gut auch für mein psychisches Wohlbefinden. Vielleicht haben Sie selber auch gute Ideen. Wir sehen uns auf dem Videoblog ab jetzt jeden Freitag und Montag wieder. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag.